Hast du auch schon eine Frau angesprochen, wo du dir am Anfang gesagt hast, dass es sicher nichts wird? Sie aber, sobald du sie angesprochen hast, eine riesige Freude gehabt hat und ihr vielleicht sogar die Nummer getauscht haben oder mehr entstanden ist, dann wirst du genau wissen, was ich meine mit Autopilotmodus. Menschen, die im Autopilotmodus sind. Und um das geht es im heutigen Video. Viel Spaß dabei. Kürzlich bin ich am See entlang gelaufen. Es war ein wunderschöner Sonntagnachmittag. Und während ich das am Spazieren bin, sehe ich rechts von mir auf einem Bänkchen eine wunderschöne Frau. Und ich habe mir gedacht, ich hocke jetzt einfach mal ans Bänkchen nebendran an sie an und schau mal, vielleicht komme ich ja mit ihr ins Gespräch. Während ich das am Hocken bin und rüber schaue, bemerke ich, dass die Frau völlig vertieft im Lesen vom Buch ist. Und wenn sie mal aufgeschaut hat, hat sie nur geradeaus geschaut, auf den See oder nach rechts, also genau die Seite, wo ich nicht am Hocken war. Und weil ich mir eigentlich gewöhnt bin, praktisch nur Frauen anzusprechen, die mich zumindest bemerkt haben, haben wir gesagt, ja, vielleicht will sie einfach nicht gestört werden, vielleicht hat sie einfach keinen Bock, heute mit irgendjemandem zu reden. Aber ich habe mich dann trotzdem überwunden und habe sie angesprochen, indem ich sie gefragt habe, was sie gerade liest. Und zu meinem Erstaunen hat sie extrem positiv darauf reagiert. Sie hat das Buch angelegt, hat mich angeschaut und wir haben angefangen zu reden über das Buch. Weil das heutige Video geht genau um so einen Moment. So einen Moment, wo du als Mensch einfach am Funktionieren bist. Du bist im sogenannten Autopilotmodus und in dem Moment merkst du gar nicht genau, was um dich herum läuft. Und so ist es auch dieser Frau ergangen. Sie war ein Buch am Lesen und ab und zu hat sie gerade ausgeschaut, aber sie war so in ihren Gedanken gefangen gewesen, dass sie nicht gemerkt hat, dass ich neben sie angehockt bin und immer wieder zu ihr rübergeschaut habe. Es ist deine Aufgabe als Mann, wenn du eine Frau siehst, die dir gefällt, dass du den ersten Schritt machst und auf sie zugehst, dass du nicht wartest, dass sich irgendwie eine Möglichkeit eröffnet. Wenn sie dir gefällt, nimm dir kurz ein paar Sekunden Zeit und du dir überlegen, wie du sie kannst ansprechen kannst. Und dann sprich sie verdammt nochmal an. Frauen wollen angesprochen werden. Das ist der Grund, warum ich das heutige Video mache. Geh über deinen eigenen Schatten und sprich die Frau an. Siehst du den Daumen? Wenn dir das Video gefallen hat, ich habe den Daumen extrem gern. Also vergiss den Like-Button nicht. Und wenn du irgendwelche Fragen hast, du kannst mich jederzeit erreichen. Ich tue gerade die E-Mail-Adresse da unten einblenden. Oder du kannst auch direkt bei YouTube in die Kommentare hineinschreiben. Ich wünsche euch einen wunderschönen restlichen Tag. Bis bald. Ciao zusammen.